Hey, ich bin's, das Kältchen. Und das ist der Pfühlpark. Ein wunderschöner Park mitten in Heilbronn, ideal zum Entspannen. Und mittendurch fließt der Pfühlbach. Der Papierfabrikant Ernst Mayer verkaufte 1909 sein Gut an die Stadt Heilbronn mit der Auflage, einen öffentlichen Park anzulegen. Und das machte sie. Heute bietet der Pfühlpark einen großen Spielplatz, den Pfühlsee mit Aussichtssteg, Spiel- und Liegewiesen und einen Kiosk.